Guten Morgen, liebe Scooter-Freunde, und willkommen zum heutigen Video. Es geht weiter Richtung Berlin. Die Nacht ist überstanden, gut geschlafen. Ich war gestern doch ein bisschen fertig nach der langen Fahrt, obwohl es sehr schön war. Jetzt geht es erstmal zum Autozug rüber nach Calais und ja, von da aus weiter durch Holland und Belgien und mal schauen, welche Strecke ich fahre und wie weit ich fahre und wo es hingeht. Aber da halte ich euch natürlich auf dem Laufenden. Jetzt muss ich noch packen und dann geht es auch gleich los. So, alles ist gepackt und auf geht's Richtung Eurotunnel. Das Wetter ist okay, 15 Grad. Oh, ganz lustig, hier unten Ebbe und die ganzen Boote liegen alle auf dem Trocknen. Witzig. So. Ja, morgens um 7 ist die Stadt hier noch leer. So, Kreisverkehr und wir müssen, wo müssen wir raus? Hier müssen wir raus. Motorway, glaube ich. Ich glaube, die Abfahrt ist vom Motorway. Okidoki, so, wir haben unser Ticket und jetzt muss ich mal schauen, wo ich hinkomme. Ich kann jetzt sogar noch mal eine halbe Stunde früher fahren, da ich ein bisschen früher da bin. Haben sie gleich kostenfrei angeboten. An so einem Automaten wird das alles gemacht, dass man früher fahren kann. So, schauen, wo es hingeht. A5. So, da steht jetzt ein Tableau A5. Appell in 13 Minuten. Müssen wir noch zur Passkontrolle. So. Thank you very much. So, die Motorräder kommen als letztes rein. Damit werden wahrscheinlich die Lücken gefüllt. So, das sind also die Züge vom Eurotunnel. Interessant. Wir scheinen unten zu bleiben. 2 Etagen also, cool. Hi.
paar wärmer. Okidoki. Tür geht zu. Sehr schön. Si vos vitres étaient à moitié pendant la traversée, il est formellement interdit de fumer. Nous vous rappelons que pour des raisons de sécurité, l'usage des flashs est interdit à bord afin d'éviter toute perturbation de nos systèmes de détection incendie. Vous pouvez appeler un membre d'équipage en utilisant les points d'appel situés sur les panneaux latéraux. Ja, das war die Überfahrt, das ging fix. Und weiter geht's. Also das war wirklich jetzt extrem schnell. 30 Minuten im Vergleich zu 2 Stunden mit der Fähre. Schon eine Zeitersparnis. Boah, die Abgase hier drin sind natürlich schon übel. War auch eine sehr nette Überfahrt. Ich habe jetzt hier ein paar Engländer getroffen, die mit ihren GSen, den 1200ern, nach Italien fahren. Die sich gar nicht vorstellen konnten, wie man mit so einem kleinen Scooter, klein in Anführungszeichen, so eine lange Touren machen kann. Dann hat sich der eine mal raufgesetzt und meinte, okay, jetzt verstehe ich warum, das Ding setzt sich ja total komfortabel und Topspeed reicht ja zum Reisen auch wirklich völlig aus. Viel mehr kann man in den meisten Ländern ja sowieso nicht fahren, außer in Deutschland, sonst ist ja überall eingeschränkt, 130, manchmal sogar noch weniger. Also alles gut, wofür brauche ich mehr Leistung? Es sei denn, ich fahre zu zweit, viel durch die Alpen, Berg hoch, Berg runter. Dann ist das schon eine andere Sache, dann macht natürlich Leistung schon was aus, aber bei solchen Strecken finde ich jetzt gar nicht. Willkommen Frankreich und was haben wir? Regen. Gut, dann muss ich jetzt gleich mal gucken, irgendwo anhalten und mir gleich erstmal meine Regenkluft anziehen. Ja, das war doch eine lustige Überfahrt. Das hat Spaß gemacht. Fähre ist natürlich ein bisschen schöner, da sieht man was. Hier jetzt durch den Tunnel geht es zwar schneller, aber Fähre unterm Strich finde ich doch schöner. Das ganze Flair übers Wasser rüber, den Wind und dann die ganzen Hafenszenen, das ist schon schön. Aber wer es schnell möchte, für den ist das hier auf jeden Fall eine gute Lösung. Kostet allerdings ein bisschen mehr, also man kann sagen, das Doppelte von der Fähre. So scheinen alle das Gleiche zu machen. Erstmal ihre Regensachen anziehen. (15 Grad), auch nicht gerade super warm. So, man sieht, alle Motorradfahrer kommen an und müssen sich erstmal ein bisschen umziehen. Also es ist jetzt nicht nur ein bisschen Nieselregen, sondern hier kommt schon ein bisschen was runter. So,
da es so doll regnet, werde ich mir mal lieber, trotzdem meine Handschuhe wasserabweisend sind, doch lieber die Überhandschuhe anziehen. Beim Schuh ist es nicht so wichtig. Meine Schuhe sind ja eh durch den Roller gut geschützt. Sind auch wasserabweisend, also auch kein Problem. Alles dicht. So, ich mache mal die Kamera kurz aus und werde mich mal erstmal auf den Weg machen. Wir sehen uns dann gleich. Ich melde mich von unterwegs wieder. So Leute, das ist das Ende meiner Reise. Ihr seht's, es hat Neo komplett zerhauen. Mir hat jemand die Vorfahrt genommen. Und das war es jetzt mit Neo. Das sieht nach einem Totalschaden aus. Hier ist alles rausgecrasht. Oh mein Gott. Auspuff kaputt. Und meine Rippen tun mir weh. Ja, liebe Scooterfreunde, das war jetzt das Ende meiner Motorradreise mit Neo. Und wie es aussieht, auch das Ende von Neo. Glücklicherweise nicht meins. Aber es hat mich schon ein bisschen erwischt. Jetzt nicht ganz so schlimm, aber ich bin hier in der Notaufnahme, wurde eben mit dem Krankenwagen ins Krankenhaus nach Calais gefahren. Bin gerade geröntgt worden, also nicht wundern, ich spreche ein bisschen komisch. So atmen und so fällt noch ein bisschen schwierig, also ein bisschen ist gut. Ich bin noch unter schönen Schmerzmitteln, deshalb kann ich mich mit euch unterhalten. Ich habe 2 Rippen gebrochen und eine Prellung im Schulter- und Kniebereich. Also schon nicht so lustig, gerade wenn man eine gebrochene Rippe hatte, der weiß, wie das zeckelt. Da kann man nicht mehr atmen und das zieht durch den ganzen Körper, also nicht lustig. Aber glücklicherweise nichts Schlimmeres passiert. Nur Neo, den hat es dahin gerafft. Ich glaube, das war ein Totalschaden, der sieht nicht so schön aus. Ich gucke mal, ob ich euch vielleicht mal ein Bild einblende. Ja, ganz traurig, war so schön die Tour bisher und dann hat es mich jetzt in Calais nach dieser doch witzigen Fahrt mit dem Eurochannel dann doch erwischt. Naja, das ist Motorradfahren und man kann noch so gut fahren, wenn man selber alles meistert. Es kommt immer einer daher, der dich von der Straße schießen kann. Und da trifft es uns leider immer am härtesten. Also von daher mein Tipp auch nochmal an euch. Und das hat sich bei der Fahrt jetzt und gerade bei dem Unfall auch bewahrheitet. Nie ohne Sicherheitskleidung. Also zieht euch eine Protektorenjacke an, einen Integralhelm, einen sicheren, auch Hosen mit Protektoren, das hatte ich alles. Deshalb ist es vielleicht auch noch ein bisschen, in Anführungszeichen, glimpflicher ausgegangen. Der Autofahrer war auch ganz gut, der konnte noch ganz gut fahren, weil der sein Auto quergestellt hat im Schleudern und nicht frontal in mich reingefahren wäre. Dann wäre ich wahrscheinlich jetzt woanders. Also von daher Sicherheitskleidung. Wenn es regnet, gelbe Weste, gelbe Jacke, damit ihr besser gesehen werdet. Motorradfahrer ist schnell mal zu übersehen. Hätte der mich von 200 Metern vielleicht schon gesehen oder 100 Metern, hätte er vielleicht anders reagiert. Man weiß es nicht jetzt. Also er ist ein Schleudern gekommen, aber es macht halt immer was aus. Also Sicherheitskleidung und wenn es regnet oder schlechte Sicht ist, Signalweste. Tut euch selber den Gefallen, dann steht er wie ich hier irgendwann, wenn ihr noch stehen könnt, mit Schmerzen an der Notaufnahme in Calais und euer Urlaub ist beendet. Und ihr müsst gucken, wie ihr irgendwie nach Hause kommt. Und der Roller ist Schrott, obwohl er ganz neu war. Das ist schon ein trauriges Ende. Was soll man machen? That's life. Auf der anderen Seite bin ich froh, dass es nicht schlimmer ist. Ja, ich zeige euch dann vielleicht nochmal, wenn ich Neo dann vielleicht in der Werkstatt nochmal sehe, wie der Schaden ist. Kein schönes Ende. Bisschen traurig. Ja, ich verabschiede mich für heute und wir sehen uns demnächst. Könnte jetzt ein bisschen dauern, weil ich brauche 4 Wochen, bis meine Rippen wieder in Ordnung sind. Und hoffe, dass ich dann wieder ohne irgendwelche schlechten Gefühle auf meine Vespa steigen kann, auf Ace. Der ist ja noch gesund und munter und von Neo müssen wir uns, wie es aussieht, jetzt leider verabschieden. Sad. Okay, euch auf jeden Fall eine schöne Zeit. Wenn ihr fahrt, bitte fahrt vorsichtig. Und wir sehen uns dann im nächsten Video. Macht's gut. Bis dann. Ciao.